an Europa. Hure Europa. Erlaube mir, dass ich einige Worte an dich richte, die deinem aufgedonnerten Kopf aus angeschmierten Gesichtern und deinem Hirn, das die letzten Impulse der Zusammengehörigkeit und Selbstachtung gerade noch ausschickt, bestimmt nicht wehtun werden. Hure, so nenne ich dich. Doch gleichzeitig denke ich auch daran, wie ich dir ein lobendes Attribut geben könnte, das du nicht schon längst abgewetzt hättest, in deinen Jahrhunderten des Makels und der Selbstsucht, die du mit Fortschritt und Zivilisation bezeichnest. Du Missgeburt aus Elektroden und Präservativen, Kreatur aus Glas und Plastik, Abgasen und Premieren, zerquetschten Worten und Anspielungen, aus Diplomatie und Schwarzhändlern, aus Aktien und Dividenden, Metros und Clochards, Theatern und Bordellen, Justizpalästen und Pisoas. Siehst du überhaupt noch etwas mit deinen Augen? Vor lauter Smog? Hörst du noch etwas vor lauter Chaos? Fühlst du noch etwas mit deinem rissigen, spröden Herzen, das in den Schlaf ohne Erwachen versunken ist? Europa. Dein Name wird immer hässlicher. Erinnert an die schreiende Reklame des mitternächtlichen Motels, in denen der Mord mit dem Küchenmesser passiert. Mit giftigem Gas oder durch Ersticken im Dreck. Europa. Du bist nicht einmal mehr für ein Verhältnis gut. Egal in welcher Lage, in welcher Stellung es getan wird. Weder umzubringen, noch anzuspucken, noch für eine ganz gewöhnliche Ohrfeige bist du gut. Warum bist du überhaupt? Sagen wir, es gibt dich nicht! Dennoch bist du irgendeine schleimige Masse, die aus dem Kadaver tropft. Dennoch wehrst du dich, Hure, auf ganz eigene Art seufzend. Wie eine ausgefickte Maschine, die mit knirschenden Schrauben, klappernden Zähnen und kaputten Beinen im siedenden Kot des Hotelbettes liegt. Dennoch schauspielst du mit deinem rissigen, spröden Gesicht, deiner morschen Fassade, irgendeine eingespielte diplomatische Geste. Und erhitzt wie ein angeschissener Affenarsch. Deine Liebe zur Kunst. Das erinnert an das Streichen der Klitoris mit Pferdehufen. Deine Impressionismen und Rembrandts. Dein Renoir und dein Gaudi. Deine Pompidou-Zentren und deine Heidelbergs, deine Oxford und deine Louvres, Reims und Chartres, deine Notre-Dames, deine Galerien und Auktionen, deine Opern und Soirées, deine Picassos, verrückten Dalis, Van Gogh, deine Gallimards und deine Nobels. All das ist nur Rauch aus der Möse, verglichen mit nur einem einzigen Wäldchen, durch dessen Blätter die an einem Frühlingstag geborene Sonne durchscheint. Was ist dein Rodin, dein Henry Moore, gegen ein zitterndes Schnäuzchen auf einer von Blumen bestreckten Wiese? Das Brausen eines Wasserfalls über von Moos bewachsenen Felsen ist ein himmlisches Oratorium gegen all deine Händels, Bachs und Gott weiß was noch alles für Kirschmäuse, aus denen ein fauler Schimmel an Weihrauch und an Lügen über Gott den windigen Hund entgegenschlägt, der so wie sie ihn annehmen, keine zwei Schritte zu machen imstande wäre auf dieser harten, weiten und verzückten Welt, die sich aber nicht täuschen lässt und schon gar nicht aneignen mit billigen Formeln verrückter Propheten und derer noch verrückteren Nachfolger. Europa, aus deren geflickten Leib sich winzige, giftige Sägespäne
an Lügen und an Eitelkeiten ergießen, ohne die es bei dir kein Denkmal der sogenannten Freiheit gibt und keine Symbole sogenannter ruhmhafter Vergangenheit. Ich möchte dir auch noch das Letzte bekannt geben, ohnehin in den Wind gesagt. Warum ich so grob bin und unkultiviert dir gegenüber, du saftloses Flittchen verreckter Städte, Flittchen mit müden Beinen, kalten Bauch, verwelkten Brüsten, in Panik geratenem Hirn und einer mit sich selbst am meisten verfeindeten Seele. Für all das gibt es einen einzigen Grund. Bosnien, kennst du diesen Namen? Weißt du, wie blutig und traurig dieser Grund ist? Nein, ich flehe nicht um Hilfe. Ich wusste von vorhinein, wie du schon verdorben, wie du bist, dass du das annehmen würdest. Für diese Frauen, Kinder, die verweinten Alten, das zermalmte Fleisch und den Schmerz Gott anfleht. Einen Gott, den es nicht gibt, selbst die Lüge, es gebe ihm, verschwindet spurlos. Nicht um Hilfe, denn zur Hilfe bist du ja nicht mehr fähig. Und für uns ist es ja auch schon zu spät. Nur ein einziges wünsche ich dir, Schlampe. Folgendes soll dir passieren, dass du mit dem gleichen feurigen Stempel auf nackte Haut beschenkt wirst. Einem Stempel, der weiter und tiefer schmerzt, mehr als das Leben. So schlimm und so früh wie nur möglich, deine Städte mögen brennen. Der Himmel über ihnen, die Erde darunter. Die höllische Asche soll die Sonne verhüllen. Vielleicht wirst du dann irgendwie deine eigene Seele erlösen, wenn überhaupt noch etwas übrig geblieben ist von ihr. Und unser Bosnien möge dir mit seiner Erfahrung die einzige Hilfe und möglicher Trost dann in der Hölle sein. Europa vergewaltigt vom eigenen Hochmut. Verzeih, aber es musste gesagt werden. Güssing am ersten Tag des Frühlings 1993.